Guten Morgen und willkommen zu einer neuen Serie zu den Crazy Playoff Battles. Das ist ein Format, das ich vor längerem schon mal rausgehauen habe. Wer es kennt, umso besser. Wer es noch nicht kennt, unbedingt dranbleiben, dir das reinziehen, weil es ist einfach geil. Es folgen richtig geile Videos, die da kommen. Es folgen. Ihr wisst, was ich meine. Mein Deutsch ist wieder mal absolut on point. So, kurz zu der Erklärung. Wir haben jetzt hier live on Stream Teams zusammengesucht. Wir haben Paarungen gemacht, die richtig geil sind. Und es wird so sein, auch heute hat der Chat bestimmt, mit welchen beiden Mannschaften das ich spiele. Wir werden das gerade sehen und jetzt genau, gegen wer das wir spielen. Ach, wissen was? Ich gehe gerade mal in den Playoff-Baum rein, dann ist es viel einfacher zum Erklären. Der Chat hat gerade reingeschrieben, cringe. Ja, es ist wirklich ein bisschen cringe, meine Aufnahme, aber kommen wir jetzt trotzdem zu der Erklärung. Ihr seht jetzt hier die Paarungen, die stehen. Und es ist ja so, der Chat hat sich entschieden, dass wir mit der Schweiz spielen. Das heißt, wir spielen gegen Turku und mit der Avalanche. Das heisst, da spielen wir gegen der SCB. Die anderen Paarungen werden wir simulieren und ihr könnt jetzt schon unten in den Kommentaren hineinschreiben, mit welchem Team ihr als Nächstes spielt. Jeder kann zwei Teams erwähnen. Die zwei Teams, die am meisten erwähnt werden, mit denen spiele ich dann beim nächsten Video. Wenn ein Team mal gewählt worden ist, dann fällt das auch weg für das nächste Mal oder bis halt alle Teams einmal durch sind. Kann passieren, dass ein Team nie vorkommt oder ja, eigentlich selbst erklären. Ich glaube, das ist blöd zum Erklären, weil es eigentlich einfach ist und keine Ahnung. Schauen Sie rein, stimmen einfach ab für ein Team für die nächste Episode. Schweiz und Avalanche stehen nicht zur Auswahl, weil mit denen spielen wir heute, wählen ein anderes Team und so geht es eben von Video zu Video weiter. Ich hoffe, jetzt hat es jeder verstanden. Ich habe es auf jeden Fall, glaube ich, selber auch verstanden. Und wir labern gar nicht länger rum, sondern gehen jetzt rein ins erste Spiel der heutigen Folge. Ist das Aufnahme? Ja, das ist Aufnahme. Damit ihr eben mitkriegt, natürlich, was bei den anderen Paarungen ist, wird da die andere Paarungen von mir simuliert. Simulieren wir schön durch. Zack, San Jose gegen Freiburg und am Schluss gewinnt San Jose mit 5:2 und lange die Schüsse an. Uiuiui. Tampa gegen der EVZ, auch eine coole Paarung, die mir da zusammengestellt worden ist. Ja, es sieht sehr nach einem Tampa-Sieg aus. Und was für ein Sieg! 7:1. Ob das in echt auch so wird passieren, bezweifle. Obwohl, es wäre fast auch möglich. Berlin gegen Pittsburgh. Schlönt sich die Deutschen besser als die Schweizer Teams? Ja, ein bisschen besser, aber dann trotzdem verloren. Z gegen die österreichische Nationalmannschaft, hey, das kann knapp werden. Ja, aber bisher führen die Österreicher. Oha, da geht es in die Overtime. Es geht sogar ins Penalty-Schiessen. Und am Schluss gewinnt der Z gegen die österreichische Nationalmannschaft. Richtig geil. Ja, jetzt sind wir auch ein bisschen am Durchsimulieren. Am Anfang gibt es halt viele von denen, jetzt Biel gegen Frölunda. Oh, Biel führt, gewinnt den Match auch? Hey, tatsächlich. Biel gewinnt mit 4:3 gegen Frölunda. Geil. So, jetzt der HCD gegen Tschechien. Mit dem HCD sind wir ja Meister geworden. Schlönt sich gut, schlönt sich sehr gut, aber nicht so gut, denn sie verlieren am Schluss sehr, sehr knapp mit 2:3 gegen Tschechien. Und jetzt kommen wir zum ersten Live-Match. Schweiz gegen Turku. Hey, das müssen wir für uns entscheiden, aber es wird kein einfacher Match mit Sicherheit. Ah, schöner Versuch hier vom Fiala. Schön gemacht miteinander, sehr schön. Und jetzt der Quass und jetzt der Schuss, aber der Goalie pariert. Ach du Scheiße, der ist da gut durchgekommen. Genoni. Nein, Scheiße, nein. Boah, Genoni. Oh, Genoni, wichtiger Save da. Wir müssen jetzt da mal ein Goal machen. Das kann es doch nicht sein. Das kann es nicht sein. Oh Mann. So, jetzt. Ah, zwei Leute ist halt schon heftig. Ah, da kommt einer, der kriegt auch den Pass. Der Brunner, der ist Brunner, schießt und der Brunner trifft. Jawohl, endlich das erste Goal in dem Match und es ist für die Schweiz 1:0. Komm, gerade 2:0 hinten an, gerade 2:0 hinten an. Zack, durch und Goal. Nein, schade, pariert. Aber nächster Schuss und jetzt geht's her. Jawohl, der Brunner schon wieder her. Und jetzt steht es bereits 2:0. Haas, genau über, das Bisa, ein bisschen abdecken und jetzt kommt der Schuss, aber der Goalie pariert. Ja, Josi, haltet Gibadina und er haut sie noch rein. Meine Güte, so richtig knapp noch in der Zone gehalten und dann haut er einen Saunaschuss raus zum 3:0. Ah, Giba nicht rausgekriegt, schade. Nein, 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 nein. Oh, Genoni, danke. Turku von da richtig an Druck machen und ich mache Fehler, aber der Genoni nicht. Komm, Fiala, du hast das Tempo und zack. Pam, Passa und ach, zu viel verlangt. Zu viel Fehler. Schön dazwischen. Oh, was für ein Fehler, was für ein Fehler. Komm schon, Haas, komm schon, Haas. Oh, das lässt sich der Haas nicht nehmen. 4:0. Schöner Konter und die Führung perfekt ausgebaut. Nein, wir wollen es 0. Wir wollen zu 0. Schön, Genoni. Ah, letzte paar Sekunden sind da am Laufen. Turco hat die Scheibe. Oh, noch schnell ein Schuss, komm. Goalie pariert. Aber egal, da ist die Sirene. Wir gewinnen den Match mit der Schweiz gegen Turco mit 4:0. Hey, was für ein geiler Match ist das gewesen, hey, richtig geil. Und für das hau doch schon mal einen Daumen nach oben raus für das Video. Ich denke, es gibt noch Matches zum Simulieren, aber das ist nicht der Fall. Wir haben nämlich gerade den zweiten Live-Match, wie du siehst, die Avalanche gegen der SCB und die gewinnen sogar das erste Bully. Während die Devs auch so dominieren wie die Schweizer Nationalmannschaft an sich, müsse das der Fall sein. Oh, erste Parade von Manzato. Schön abgefangen. Oh mein Gott, fast ein Eigengoal. Da, mein Kind, komm. Jetzt ins richtige Goal rein mit dieser Scheibe. Da, quer. Er macht keinen Querpass, aber die Scheibe irgendwas wie haben wir sie doch hinter die Linie gebracht. Der Rantanen erzielt 1:0. Komm schon. Kadri, Kadri, Querpass, nächste Kiste. Oh mein Gott, ist das jetzt locker gegangen? 2:0. Komm, gerade nächste Angriff wieder. Zack, abdrehen, Querpass, Schuss. Nein, der pariert! Nein, ey, der bleibt einfach an der Scheibe. Das gibt's doch nicht, wieso bleiben die an der Scheibe? Oh mein Gott, danke, Goalie. So, jetzt muss ich wieder aufs Spielfeld. Das kann man sich jetzt noch leisten, so einem Spielstand. Achtung, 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 Achtung! Ich sage, das kann man sich leisten, ein bisschen auf den Chat eingehen, nicht auf das Spiel. Und man wird sofort bestraft. Hey, ach du Scheiße. Checken. Nächste Check. Wieder ein Check. Nein, die Scheibe verloren. Das gibt's doch nicht. Oh, was für ein Save vom Goalie. So, jetzt ein zweites Drittel. Schöner Angriff. Und Goal. Nein, der Goalie dazwischen mit dem Stock. Das gibt's doch nicht. Jetzt. Komm! Nein, das gibt's nicht. Ich muss den Match ernster nehmen. Ich muss den scheiß Match ernster nehmen. Danke, Kümper. Ist doch geil, wenn Superstar kann spielen und das Match dir gefällt. Das ist, ich sage immer, es ist scheißegal, auf welchem Schwierigkeitsgrad dass man spielt. Hauptsache, man hat Spaß am Spiel. Oh, und ich habe Spaß an dieser Parade. Ey, was läuft da? Was läuft da? Oh mein Gott, nein! Das ist der Ausgleich! Hey, wie scheiße bin ich heute jetzt? Mit der Schweiz so gut gespielt und jetzt mit der Avalanche so scheiße. Ich sag's euch, crazy Playoffs, das ist wirklich verrückt heute. Komm schon, Connor, du hast das Tempo. Ja, zack, passen, schiessen. Und Goalie pariert, weinen. Wow. Jetzt der. Nein, da verziehe ich. Komm, hol dir die Scheibe. Hol dir sie, jawohl. Zack, pam. Aber da kommt keiner mit jetzt. Komm, Pass, Schuss, Goalie pariert. Mann. Hey, komm, jetzt mal etwas. Nein. Schön. Jetzt ein abgefangen. Komm schon. Zack, abdrehen. Ah. Und jetzt der Goal. Nein. Hey, letzte Spielminute hat angefangen. Und das ist eine der wenigen Chancen, die ich hatte. Wer hätte gedacht, dass der Match so spannend wird? Danke, Kümper. Kommen die, hey, nicht in Verlängerung, nicht in Verlängerung. Jetzt ein Querpass, Schuss und Goal. Oh mein Gott, danke, Rantan. Hey, das ist ein richtiger Krampf, der Match. Du, meine Güte, endlich einmal eine Chance, die wir haben können verwerten. Und das ist das 3:2. Aber jetzt ins leere Goal, jetzt ins leere Goal, komm. Jawohl, ins leere Goal rein. 4:2. Das ist die Siegsicherung. Yes! Oh mein Gott, Silas, bei dir ist ein Alarm. Das ist einfach die Goal-Sirene. Also, du bist der Geilste. Und was ist auch geil, dass da als nächste Sirene kommt, wo uns der Sieg, nicht sicher, das ist das Goal gewesen, aber wo das Ende vom Match hat jetzt eingeläutet, ausgeläutet. Wir gewinnen auf jeden Fall richtig knapp. Hey, was ist das für ein verrückter Match wieder gewesen? Hey. Wie gerade erwähnt, sind das richtig geile und absolut verrückte Matches gewesen und es geht noch crazy weiter, wie das auch der Name von dieser Serie sagt, Crazy Playoffs Battle. Denn jetzt bist du gefragt. Schreib unten in die Kommentare rein, von diesen zwei Teams der Name, mit denen ich spielen soll. Wichtig, Schweiz, Turku und Avalanche Bern, die Paarung, die ist gestrichen für die nächsten paar Folgen, bis alle anderen Teams in wieder dran sind. Also schreib jetzt das Name, mach das, was ich vorher gesagt habe. Für heute war's das. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir jetzt noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.